Hier sind Granaten! Weil wenn du dich geheilt hast... So, Monster schießt gegen die Tür. Ha? Wollte ich aufmachen? Ich lade nach. Willst du vorgehen? Nein. Schieß doch bitte nicht auf. Jaha. Ja, lustig. Flora, Adrenalin wäre für dich ganz gut, wenn du Nahkampf gehst. Lade! Lade, Nadine Schuss! Adrenalin! Ist ja schlecht. Danke. Ich tue. Ist ok. Wie lange hält denn das Adrenalin? Weiß ich nicht. Ich hab diesen Glibberscheiß abgekriegt. Glibberscheiß? Ein Glibberscheiß. Ich hab voll in der Rung geschafft Spaßbremse. Ah, frag den mal warum. Auf. So, kommt mal mit hoch. Na, Mann. nicht auf mich dieser mollethoff cocktail ist gut so hinter dir die weg danke ja hier ist noch eine bombe kann sich an daneben ihr habt doch nicht hier war ja ich muss gerade beschützen hol ich mehr wie schmeiß ich dann den molotow cocktail weil den sehe ich jetzt nicht ja ich dachte das wäre was anders ok ja das ist war hier geradeaus erst gehen Hunter! Wer haben wir? Nein! Warum? Warum ich den geschmissen hab? Ja! So einfach ins Nichts! Hey, das war meiner! Wer schießt denn, ja? Na, ich! Kommt jetzt auch schon mit Kills zu Reports, ja? Ja! Komm! Komm runter! Was ist da? Ne, ist schon wieder eine Rohrbombe! Oh, da hinten ist ein Boomer! Flo? Ich muss mich gleich mal verbinden, wenn ihr aufpasst! Ja, ja, von hier kommt nur einiges gerade, ne? Lassen wir doch nicht ständig! Sorry! Dann geh ich jetzt hier hoch! Wer es braucht, ansonsten kommt mit! Geh lang! Oh, wir haben da noch einen! Ah, okay! Abtasse? Ne, der Typ gibt wohl scheinlich noch! Oder? Soll ich gucken gehen oder? Crush! Nein! Komm mit! Komm mit! Nein, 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 nein! Medikit! Oh, der kommt genau auf mich gesprungen! Ist klar! Boah, hätte ich... wäre ich mal doch gegangen! Hilfe! Lassen wir Splittergranaten! Gute solltest du deinen Anzug mal reinlegen! Danke! Warte mal! Na, ne, warte! Ja, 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 ich will nur aufpassen! Du wirst ja nicht nur aufpassen! Ja, das ist so schlecht! Dankeschön! Klingt hier noch na, bitch! Nöööööööööööö! Okay! Rücken wir mal. Ja, bitch! wo ist meine freundin komm mal hier schnell hoch in zelle ich habe eine rohrbombe da hinten ist schützer anlocken auch sunny Okay, danke Ich hol mal kurz Geld Geht nicht Dann folgt mir mal Ähm, Nahkämpfer? Flo? Oh, hier ist... Warte, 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 hier Hier rechts ist ein Dicker drin Oh, er kommt schon Okay Komm rein, komm rein, komm rein Flo rechts Ich denke, als wenn ihr noch irgendwas krummelt Hinten ist ein Boomer Liegt auf mich Ninjaschwert hier Brauch einer noch ein Ninjaschwert Hat was jeder Nahkampf an der Waffe Das ist übrigens sehr cool, ne? Habt er? Ja Braucht gleich eine neue Schusswaffe Ah, da liegt eine Schusswaffe Gut Oh, ich hab keine... Ja, oh ja, Volltreffer Da ist richtig, da ist richtig Wie lang, wie lang Hier ist ein Hunter Womit geht man eben auf die Toilette? Recht Ach, jetzt hab ich eine andere Waffe genommen, oder was? Sunflower, gehst du rechts bitte mal auf die Herren Und guckst, ob es da was gibt Huch? Rechts, Herren Ich bin schon in der Toilette, ne? Nein, du bist beiprägt Achtung! Mach doch nicht super mit mir Gibt's da was? Das kommt wieder Ein Medi-Dinges-Pack Ja, brauch Wash Ja, ich stehle Hier gibt's Munition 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 Oh, Munition, super Jetzt hab ich natürlich mein Gewehr versehentlich ausgetauscht da vorne Halt! Warte, warte, warte Ich hab's doch Warte Ah, so Aber du siehst auch nicht viel besser aus Ja Warte, ich warte Wir brauchen noch Munition Ich brauch gleich noch Okay Geh immer bitte in den Raum rein Dankeschön Durchsuch die Zimmer Vielleicht gibt's was Nützliches Warte Wenn ihr soweit seid, kommt dann bitte hierher Ich höre nämlich hier Oh, genau Hinten Mhm Irgendeiner schießt auf mich Ja, ich Also, sie hüpft mir doch nicht dauernd vor die Klinze Wir passen doch auch alle auf Ja, tu ich ja Und dann hüpft auf einmal so ein weißer Anzug da rum Meinst du mich? Nee Achso Geht die links rein? Ich denk noch hinten, ja Ich denk noch hinten, ja Ja Ich hab ne Rohrbombe Warte, warte, noch nicht weiter, noch nicht weiter Schauen wir da nach Genau Munition Ich brauch Munition für die Schwarze Ja komm her Munition ist hier Nicht das Glas verschießen Nicht das Glas verschießen Und nicht mich Bitte Bist du bescheuert? Okay Seid ihr soweit? Ja Kein Glas, wir schießen Nein Nein, warte Ich mach das Rennen Du musst nicht überall schon rein rennen Was? Du wirst immer Leute Wenn du vorgehst Ja Kletten ist klar Rush, okay, dann kommt man alle mit rein Alle ready, da ist schon so ein Sprüher, ne? Habt ihr gesehen, das heißt, hier geht's gleich ganz groß Komm, folg mir hinter mir her, hinter mir her, hinter mir Shit, wir müssen hoch, wir müssen hoch, hier lang Wir müssen den Alarm abstellen Weiter laufen Da kommt sie Wer ist der Ohrbombe? Lauf, Rohbombe Sunny lauf, blau, blau Hier hinter mir her, hinter mir her, hier hoch Wir müssen den Alarm abstellen Ich glaube, ich hab ein Problem Ja, du bist da sehr weit alleine reingelaufen Oh, ich hab ja Nein Jog hier auf mir Jog hier auf mir Jog hier auf mir Ich kann jetzt mal nicht, ich lade nach Danke Lass mich vor, du bist auch schon halbtot Na gut, ich bin nicht viel lebendiger Oh shit Ich komm nicht mehr raus Hallo? Oh, weiss Die S selecting